أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Darlegen zu den Kriegen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, vor allem wie sein Charakter und Vorbild auch in Kriegszeiten zum Vorschein kam. Im Zusammenhang mit dem Krieg von Badr haben wir bereits sehen können, wie er gewährleistete, dass die Kriegsgefangenen es leicht und bequem hatten wie nur möglich. Die Gefangenen berichteten selbst, dass entsprechend der Anweisung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gut mit den Gefangenen umzugehen, seine Gefährten ihnen bessere Speisen gaben als die, die sie selbst zu sich nahmen. Dann haben wir auch feststellen können, wie bezüglich der Frage nach der Freilassung dieser Kriegsgefangenen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sehr einfache Bedingungen stellte und sie dementsprechend freiließ. Das Lösegeld bestand gelegentlich nur darin, dass diejenigen Gefangenen, die des Lesens und Schreibens kundig waren, Muslimen Lesen und Schreiben beibringen. All dies war deshalb der Fall, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam keine persönliche Feindseligkeit gegen irgendjemanden hatte. Er hatte also im Herzen für die Gefangenen keinerlei Gefühle persönlicher Feindseligkeit. Vielmehr galt der Krieg gegen jene, die Allahs Religion auszulöschen suchten, die die Religion Allahs auslöschen wollten. Der Krieg wurde gegen solche geführt. Manche Leute nahmen nur deshalb auf Seite der Feinde am Krieg teil, weil sie aufgrund ihrer Lage oder aus anderen Gründen dazu gezwungen waren. Solche Beispiele gab es auch. An sich wollten sie nicht gegen die Muslime kämpfen, doch der Zwang der Lage ließ keine andere Wahl für sie. Diesen Leuten stellte er, sallallahu alaihi wasallam, sehr viele Bequemlichkeiten bereit. Viele von ihnen wurden auch später zu Muslimen. Dann hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch Prinzipien und Regeln des Krieges festgelegt. Er hatte auch die Verträge eingehalten. Und so handelte er auch bis zum äußersten Grad gemäß den Regeln und Abmachungen. Er verhielt sich nicht wie die heutige Welt, die zwar unzählige Prinzipien und Regeln aufgestellt hat, aber überhaupt nicht danach handelt. Vielmehr zeugt sie von Doppelstandards. Das Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aber war eine praktische Widerspiegelung der Gebote des heiligen Koran. Es war ein Leben, ein von Taten gezeichnetes Bild der Gebote des Koran, in dem Gerechtigkeit und die Schaffung von Frieden als grundlegende Prinzipien dargestellt wurden. So wie Allah an einer Stelle sagt, O die ihr glaubt, seid standhaft in Allahs Sache, bezeugend in Gerechtigkeit. Und die Feindseligkeit eines Volkes soll euch nicht verleiten, anders denn gerecht zu handeln. Seid gerecht, das ist näher der Gottesfurcht.
und fürchtet Allah, wahrlich, Allah ist kundig eures Tuns. Im Lichte dieses Verses umfasste das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam jeden Aspekt der darin formulierten Lehre und bewegte sich dabei auf dem höchsten Niveau. Wie ich bereits erwähnte, geht es um die Verhaltensweise und das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seinen Kriegen. Diesbezüglich werde ich neben der Schlacht von Uhud auch die restlichen Kriege erwähnen. Darunter fallen auch die Sariyat, also jene Militäroperationen, die er in seinem Leben anordnete und wozu er eine Einheit unter der Leitung eines von ihm ernannten Kommandanten entsendete. Jedenfalls ist dies ein längerer Abschnitt der islamischen Geschichte, deshalb wird es wahrscheinlich mehrere Freitagsansprachen gehen und behandelt. Heute werde ich etwas über die Schlacht von Uhud erwähnen. Wie die Ereignisse beweisen, wurde auch dieser Krieg von den Gegnern aufgrund der Flamme ihrer Feindseligkeit begonnen. Und die Muslime waren folglich auch gezwungen, für den Krieg loszuziehen. Die Einzelheiten sind wie folgt. Dieser Krieg ereignete sich nach der Schlacht von Badr im 3. Jahr nach der Hijra, also nach der Auswanderung, an einem Samstag im Monat Schawwal. Historiker und Geschichtsschreiber sind sich darüber einig, dass der Krieg von Uhud im Monat Schawwal im 3. Jahr nach der Hijra stattfand. Jedoch lautet auch eine Aussage, dass dieser Krieg im 4. Jahr nach der Hijra stattfand, wobei es sich aber hierbei um eine vereinzelte Aussage handelt. Bezüglich des genauen Datums im Monat Schawwal existieren verschiedene Aussagen und Angaben. Größtenteils wird der 7. oder der 15. des Schawwal als Datum genannt. Ibn Ishaq, Ibn Hisham, Ibn Hazm, Ibn Khayat und At-Tabari etc. haben nur die Aussage zitiert, die sich auf den 15. bezieht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam reiste am Freitag nach dem Asr-Gebet aus Medina ab und kam am Samstag vor Sonnenaufgang kurz nach Sonnenaufgang in Uhud an. Uhud heißt einen Berg der Bergkette, der von Medina etwa 3 Meilen entfernt liegt. Der Berg von Uhud ist von der Masjid-e-Nabwi, das heißt die Prophetenmoschee, 4 Kilometer nördlich situiert. Man sagt, dass die heutige Bevölkerung von Medina nicht nur den Fuß dieses Berges erreicht hat, sondern auch drumherum verbreitet ist. Der Berg von Uhud ist Teil des Haram, das heißt der heilige Bezirk. Der Berg von Uhud erstreckt sich westöstlich auf etwa 6 Kilometer und dieser Berg ist rötlich gefärbt. In seinem Werk Sirat Khatamun Nabiyyin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmed die Schlacht von Uhud auf den 15. Schawwal im Jahre 3 nach der Hijra bzw. Samstag, den 31. März 624 datiert. Die Einzelheiten dazu lauten wie folgt. Der Auslöser dieser Schlacht war, dass als die Quraysh in der Schlacht von Badr einen exemplarischen Verlust erlitten, sind einige prominente Mitglieder der Quraysh, wie Abdullah bin Abi Rabia, Ikrama bin Abu Jahl, Safwan bin Umayya, Aswad bin Muttalib, Jubair bin Mut'im, Haris bin Hisham, Quwaytib bin Abdul Azza und einige andere zu Abu Sufyan gegangen, die einen Vermögensanteil in dieser Handelskarawane hatten und die Ursache der Schlacht von Badr war. Dieses Handelsvermögen wurde traditionell in Mekka im Darun Nadwa platziert und ihnen nicht gebracht. Denn als Abu Sufyan dieses Vermögen gebracht hatte, waren die Bewohner Mekkas für die Schlacht von Badr verreist. Als etwas Zeit nach der Schlacht von Badr verstrich, kamen diese Leute zu Abu Sufyan und sagten, Mohammed sallallahu alaihi wasallam hat unzählige Männer von uns getötet. Deshalb sollten wir dieses Vermögen nutzen, um uns auf eine Schlacht mit Mohammed sallallahu alaihi wasallam vorzubereiten. Es kann sein, dass wir dadurch Rache für unsere Getöteten nehmen können. Diese Menschen sagten weiterhin, wir würden sehr gerne mit dem Profit dieser Handelskarawane
einen Trupp vorbereiten, um Mohammed sallallahu alaihi wasallam zu bekämpfen. ने हमारे बेशुमार आदमियों को कत्ल कर दिया। इसलिए इस माल तिजारत से Als Abu Sufyan dies hörte, sagte er: Ich genehmige diesen Vorschlag und der Stamm Banu Abd Manaf ist mit mir. Danach haben die Quraysh den Prophet vom Gesamtvermögen getrennt, das sich auf 50.000 Dinare bezifferte, und das Ursprungsvermögen ihren Eigentümern zurückgegeben. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass sich der Prophet auf 25.000 Dinar belief. Wie dem auch sei, der Prophet wurde für die Kriegsvorbereitung aufgewendet. Diesbezüglich hat Allah, der Hocherhabene, folgenden Vers offenbart: इसके बाद कुरैश ने माल में से नफा अलग करके जिसकी मालियत 50,000 दिनार थी असल माल मालिकों को दे दिया और एक कौल ये है कि जो नफा अलहदा किया गया वो 25,000 दिनार था। बहरहाल ये जो नफा था वो इस जंग के लिए दे दिया गया। इस बारे में अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल की Das heißt, कि इन्नल्लज़ीना die कफ़रू Ungläubigen geben ihr Gut weg, um von Allahs Weg abzuhalten. यसुद्दू Sie werden wahrlich fortfahren, es wegzugeben, dann aber wird es ihnen zur Reue gereichen, und dann werden sie überwältigt werden, und die Ungläubigen zur Hölle sollen sie versammelt werden. वल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम युहशरून। यकीनन वो लोग Neben dieser einen Hauptursache gab es auch andere Faktoren, die zu den Ursachen dieses Krieges से रोकें बस वो gezählt werden können. इसी तरह खर्च Wie bereits in der letzten Freitagsansprache darüber फिर वो berichtet wurde, दिए जाएंगे। war es nach der Schlacht von Badr nahezu unmöglich für die Bewohner Mekkas nach Syrien zu reisen, denn die Reiseroute zwischen Mekka und Syrien durchlief die Vororte von Medina. Die Muslime hatten diese Route gesperrt. Aufgrund der vergangenen Gräueltaten und Tyranneien der Ungläubigen wurde es immer schwieriger für sie, mit ihren Handelskarawanen diese Route zu durchkreuzen. पहले मक्का का Dadurch sahen die Quraysh ihren wirtschaftlichen Untergang kommen sehen. और शाम की Die Umstände wie etwa die Verwehrung der Handelsrouten, die Niederlagen in den Schlachten, die Tötung der Oberhäupter von Quraysh in der Schlacht von Badr und die Kriegsgefangenen, उनका वहाँ से काफी die 70 Götzendiener, दुश्वार होता जा रहा die zu Kriegsgefangenen gemacht wurden, है। कुरैश को अपनी waren schmutzige Flecken für sie auf ihr Ansehen und ihre wirtschaftliche Kraft. Um diese Flecken zu beseitigen und ihr Ansehen wiederherzustellen, wollten sie Vergeltung ausüben, damit der verfallende politische und religiöse Ruf der Quraysh von Mekka wiederbelebt werden konnte. Auf der anderen Seite mussten die Quraysh von Mekka nach der Schlacht von Badr weitere 2 schändliche Niederlagen auf sich nehmen, weswegen die Wut von Abu Sufyan und den Mekkanern weiter entfachte. सियासी Um Vergeltung an die Muslime auszuüben, hatten sie sich fest vorgenommen, दूसरी तरफ einen जंग बदर के बाद organisierten कुरैश मक्का को दो मजीद und शर्मनाक जिल्लतों का सामना करना पड़ा ausgerüsteten Krieg zu führen. समेत मक्के वालों को Ein Autor hat den Grund für die Schlacht von Uhud so angegeben, dass die Quraysh in einigen Vorhaben Niederlagen hinnehmen mussten. बढ़ गया। Dies erweckte in ihnen eine große Wut, काम लेने के लिए Trauer und Rachegelüste. मुसल्ला जंग करने का Er schreibt weiter, dass Abu Sufyan, der in der Schlacht von Badr dabei war ग़ज़वा उहद का एक सबब ये und die Handelskarawane sowie die Güter nicht sicher nach Mekka bringen konnte, और इसकी ständiger Empörung seitens der Mekkaner ausgesetzt war. Er schwor, sich bei den Muslimen zu rächen und motivierte die Quraysh dazu, dass sie in Medina leidenschaftlich gegen die Muslime kämpfen werden. Um seinen Schwur zu erfüllen, hatte er bereits ein Heer von 200 Personen vorbereitet und erreichte Medina. भारतीय काफिलों को महफूज रास्ते से वापस मक्के लाया Er traute sich jedoch nicht offen gegen die Muslime तो मुसलसल सामना करना पड़ा। in einem offenen Gefecht zu kämpfen. उसने मुसलमानों So ließ er in der Umgebung von Medina einige Bäume fällen, einige Felder anzünden, tötete 2 Menschen und kehrte danach zurück. अबू सुफियान Diese, ने अपनी कसम पूरी करने के लिए dieser Krieg wird als 200 अफराद का लश्कर Krieg von Sawiq genannt und diesen habe ich in den früheren Khutbat bereits erwähnt. खुली जंग का Abu Sufyan wollte, dass die Mekkaner ihn nicht mehr vorwerfen, dass er in der Schlacht von Badr seine Volksleute allein ließ und zurückgekehrt war. 2 अफराद को कत्ल करके Die Mekkaner jedoch haben auf dieses kindische Verhalten von Abu Sufyan इस जंग को
seine Mission, die er genannt Schlacht von Sawik. Die Mekkaner jedoch haben bezüglich diesem kindischen Verhalten von Abu Sufyan sogar schon Redewendungen erfunden und sich darüber lustig gemacht. Nun war Abu Sufyan, auch um sein Ego zu stillen, bemüht, eine große Schlacht gegen die Muslime zu führen. So wie in den letzten Freitagsansprachen bereits die Schmach von Qarada erwähnt wurde und nachdem Abu Sufyan in seinem Vorhaben gegen die Muslime scheiterte, haben die Quraysh eine große Handelskarawane ihren Weg wechselnd über Irak nach Syrien entsandt. In dieser waren Goldschmuck, Silberschmuck und andere Handelsgüter, dessen Wert ca. 100.000 Dirham betrug. Als diese Karawane in Qarada rastete, hatte Hazrat Zaid bin Harsa radiallahu ta'ala anhu in den Grenzen von Medina, innerhalb der Grenzen von Medina, diese Karawane der Quraysh gestoppt. Alle Güter wurden ihnen weggenommen und wurden nach Medina gebracht. Nach der bitteren Niederlage in der Schlacht von Badr war das Ereignis von Qarada eine weitere sehr große Schmach, sodass ihr Feuer der Rache umso mehr entflammte. Einer der Gründe für die Schlacht von Uhud war auch dieses Ereignis von Qarada. Es gab jedenfalls sehr viele Gründe, weshalb die Ungläubigen sich auf eine Schlacht vorbereiteten. Dafür wurden auch die umliegenden Völker und Stämme der Quraysh eingeladen, mitzuwirken. Dies wird folgendermaßen beschrieben. Als genügend Vermögen für die entscheidende Schlacht gegen den Propheten sallallahu alaihi wasallam gesammelt wurde, begann die Planung für den nächsten Schritt. Die Quraysh waren ohnehin involviert. Sie nutzten jedoch unterschiedliche Wege, um auch die umliegenden Völker hierfür einzuladen. Manche Völker besuchten sie individuell und manche mit Delegationen. Manche wurden durch Gier überzeugt und andere wiederum wurden über die regionale und religiöse Würde motiviert. Für diese Aufgabe wurde Amr bin As, Khubaira bin Abi Wahab und Abdullah bin Zibara, Musafir bin Abul Manaf und Abu Uzza Jumai entsendet. Abu Uzza Jumai war zuvor genau jener Gefangene, den der Prophet sallallahu alaihi wasallam nach der Schlacht von Badr aus der Gefangenschaft freigelassen hatte. Damals sagte er zum Propheten sallallahu alaihi wasallam: O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ich habe 5 Töchter, die keine andere Stütze außer mir haben. Vergeben Sie mir. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam vergab ihm nicht nur, sondern befreite ihn auch noch, ohne das Fidya entrichten zu müssen, also ohne Lösegeld. Dies war das Vorbild, das Beispiel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Damals versprach Abu Uzza Jumai sogar, nie wieder gegen den Propheten sallallahu alaihi wasallam zu kämpfen und niemanden zu unterstützen, der gegen den Propheten sallallahu alaihi wasallam vorgehen möchte. Doch vor der Schlacht von Uhud hat er, aufgrund des ausgesprochenen Preisgeld von Safwan bin Umayya, dieses Versprechen gebrochen und hat durch seine Verse und seine Gedichte die Araber zur Rache motiviert. Die Dichter stachelten so die anderen Völker an, erinnerten sie an die Vergangenheit, um sie aufzuhetzen und aufzuwiegeln und luden sie ein, mit ihnen zusammen zu kämpfen. Aus den Völkern Kenana, Ehle, Tahamma und aus anderen Stämmen haben unzählige sich ihnen angeschlossen und versichert, Medina aus allen Seiten anzugreifen. Sie hatten es nicht nur versichert, sondern auch teilgenommen. Von Hazrat Abbas, dem Onkel des Propheten, erfuhr der heilige Prophet über die Vorbereitungen der Quraysh, die sie für den Krieg trafen. Die Details sind wie folgt. Der heilige Prophet wurde durch seinen Onkel Hazrat Abbas, der selbst in Mekka lebte, über die Vorbereitungen der Quraysh durch einen Brief informiert. Hazrat Abbas gab diesen Brief einer Person aus dem Stand Banu Rafar und versprach ihm hierfür eine Entlohnung.
Er setzte auch eine Bedingung fest, dass diese Person Tag und Nacht reisen soll und in 3 Tagen in Medina ankommen soll und diesen Brief dem heiligen Propheten übergeben soll. Schließlich kam dieser der Bedingung nach und traf nach 3 Tagen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Quba an. Als dieser dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den Brief übergab, da löste der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Siegel und gab es Ubay bin Ka'b zum Vorlesen, den Brief. Ubay bin Ka'b las den Brief vor. Daraufhin bat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Ka'b, diesen Brief und die darin enthaltene Nachricht zu verstecken und geheim zu halten. An einer anderen Stelle heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst zu Sa'd bin Rabi gegangen ist und ihm über den Brief von Hazrat Abbas erzählte und sagte: Ich hoffe auf Gutes. Halte diese Nachricht versteckt, halte sie geheim. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Sa'd ging, kam später seine Frau zu Sa'd, kam später die Frau von Sa'd zu Sa'd und fragte, was der Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt habe, da sie den Worten lauschte und zu hören bekam, die halt im Haus zu vernehmen waren. Daraufhin antwortete Sa'd: Was geht dich das an? Diese sagte, dass sie alles gehört habe. Daraufhin sagte Sa'd: Inna lillah. Er sagte: Ich hätte nicht gedacht, dass du alles mithörst. Er nahm seine Frau zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und berichtete von allem und sagte: O Prophet sallallahu alaihi wasallam, ich hatte Angst, dass diese Angelegenheit sich unter den Menschen verbreitet und ihr denkt, dass ich das den Menschen weitererzählt habe, obwohl sie mich doch gebeten hatten, dieses Geheimnis für mich zu behalten. Daraufhin sagte der Prophet, dass es kein Problem sei und ließ die Frau gehen. Wahrscheinlich wurde sie sensibilisiert und gewarnt, es nicht weiterzuerzählen. Auf der einen Seite hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Vorsichtsmaßnahme angenommen, aber auf der anderen Seite haben die Juden und die Heuchler in Medina verbreitet, dass die Muslime eine schlechte Nachricht bekommen haben und bekamen hierdurch eine weitere Möglichkeit, über die Muslime zu spotten und unter den Muslimen Angst zu verbreiten. Genauso kam diese Nachricht bis an alle Ecken von Medina an und alle waren in einem Zustand der Furcht, dass die Mekkaner wieder für einen Angriff hierher kommen würden. Allama ibn Abdul Bar sagt, dass Hazrat Abbas die Informationen der Götzenanbeter aus Mekka an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam weiterleitete. Die mekkanischen Muslime sahen Hazrat Abbas als eine Stütze an. Er selbst hatte vor, sich in die Nähe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Medina zu begeben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam teilte ihm aber mit, dass es für die Muslime wichtig sei, dass er in Mekka bleibt. Seine Informationen waren sehr detailliert. In einem Brief schrieb er, das Heer der Quraysh ist bereits auf seinem Weg zu euch. Bereitet euch bis zu deren Ankunft vor. Es ist ein Heer mit insgesamt 3000 Mann. Hiervon sind 200 Reiter, 700 mit gepanzerter Rüstung und 3000 Kamele und sie bringen ihre ganzen Ausrüstungen und Waffen mit. Mirza Bashir Ahmed Sahib anhu, schreibt im Buch Das Siegel der Propheten, Sirat Khatamun Nabiyyin, über die Situation um Hazrat Abbas folgendes. Die Handelskarawane, die um die Begebenheit der Schlacht von Badr bereits erwähnt wurde, dessen Wert etwa 50.000 Dinar waren, war immer noch gemäß der Entscheidung der Anführer der Mekkaner in Darun Nadwa deponiert und sollte für den Angriff auf die Muslime genutzt werden. Jetzt wurde dieses Geld herausgeholt und man fing an, sich für den Krieg aufzurüsten. Die Muslime ahnten nichts über den bevorstehenden Krieg und es war denkbar, dass die Mekkaner bis an die Tore Medinas gekommen wären, ohne bemerkt zu werden. Doch der helle Verstand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam hatte alle Vorkehrungen getroffen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte seinem Onkel Abbas bin Abdul Muttalib, der im Herzen immer vereint war mit ihm, angewiesen, in Mekka zu bleiben und ihm von den Vorhaben der Mekkaner zu informieren. Schließlich hatte Abbas bin Abdul Muttalib an dieser Stelle eine Person vom Stamm Rafar bezahlt, dass diese Informationen so schnell wie möglich nach Medina bringen solle und hat ihm nachdrücklich angewiesen, diesen Brief innerhalb von 3 Tagen
zu überbringen. Als diese Person in Medina ankam, war der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zufällig etwas außerhalb der Stadt, in Quba. Schließlich kam dieser dort an und übergab diesen Brief an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Daraufhin gab der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Brief sofort seinem Schreiber Ubay bin Ka'b Ansari und sagte, dass er diesen Brief vorlesen solle. Ubay las den Brief vor. Darin war die schreckliche Nachricht enthalten, dass ein großes Heer der Quraysh von Mekka aufgebrochen sei. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Brief vernommen hatte, wies er Ubay bin Ka'b an, niemandem von der Thematik dieses Briefes zu berichten, von dem Inhalt dieses Briefes zu berichten. Jedenfalls brach das Heer auf und zu den Details dazu heißt es, das Heer der Quraysh brach am 5. Schawwal von Mekka auf. In dieser Schlacht war der Oberbefehlshaber der Quraysh Abu Sufyan. Khalid bin Walid war der Aufseher der Reiter. Banu Abduddar trug die Flagge. 3000 kriegstüchtige Soldaten mit erhobenen Flaggen, angelegten Kettenhemden, Schutzschildern in der Hand, mit Pfeil und Bogen, erfüllt von Rachsucht, brachen von Mekka nach Medina auf, um gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu kämpfen. Darunter waren 2900 Personen aus dem Stamm der Quraysh und den weiteren verbündeten Stämmen und 100 Personen waren aus dem Stamm der Kanana. Sie waren ausgerüstet mit 700 Kettenhemden, 200 Pferde und 3000 Kamele, wie bereits erwähnt. Die Kamele, die auf der Reise zu Schlachten vorgesehen waren, kommen noch hinzu. Sie transportierten Rahmentrommeln zum Spielen und Musik machen und Alkohol in einer sehr großen Menge zum Konsumieren. In einem Geschichtsbuch heißt es, die Quraysh versuchten Hazrat Abbas radhiyallahu anhu in diese Schlacht mitzunehmen. Hazrat Abbas entschuldigte sich. Er erinnerte an die Verantwortungslosigkeit der Quraysh, die sie während der Schlacht von Badr in Bezug auf seine Person an den Tag legten, als er festgenommen wurde und sich niemand für seine Freilassung einsetzte. Viele Frauen, getrieben von der Rachesucht, bestanden darauf, die Männer in den Krieg begleiten zu dürfen. In diesem Zusammenhang sagte eine Person in einer Beratungssitzung, wir gehen in einem Zustand dahin, während wir auf unseren Köpfen Leichentücher tragen werden. Wenn wir unsere Verstorbenen nicht rächen können, werden wir nicht lebendig zurückkehren. Aus diesem Grund wird sich die Begleitung von unseren Frauen für uns als vorteilhaft erweisen. Sie werden unsere Motivation aufrechterhalten und durch Erinnerung an die Ereignisse der Schlacht von Badr uns anspornen, voranzuschreiten. Nofel bin Muawiyah Dilli sagte, diese Frauen sind unsere Ehre und unsere Würde. Wenn wir scheitern, wird durch ihre Entehrung unsere Würde mit Füßen getreten werden. Es wurden verschiedene Meinungen geäußert. Zu dieser Gelegenheit war auch Hind, die Ehefrau von Abu Sufyan, vor Ort. Sie sagte, O Leute, als zwei verschiedene Meinungen der Männer abgegeben wurden, sprach dann diese Frau, O Leute, also als seitens der Männer verschiedene Meinungen zum Vorschein gekommen waren, sprach dann diese Frau, O Leute, fürchtet euch nicht davor, dass ihr nicht lebend zurückkehren werdet. Ihr seid sicher aus der Schlacht von Badr zurückgekehrt und ihr habt auch eure Frauen gesehen. Ihr könnt uns nicht daran hindern, an diesem Kampf teilzunehmen. Das war der Fehler, den ihr in der Schlacht von Badr gemacht habt, als ihr eure Frauen zurückschicktet. Wenn diese Frauen in der Schlacht von Badr bei euch gewesen wären, hätten sie euren euch an euren Stolz erinnert und euch vorangetrieben. Leider wurden unsere geliebten Freunde in der Schlacht von Badr durch die Hände unserer Feinde in den Tod gerissen. Jedenfalls teilten die Fürsten des Stammes Quraysh die Meinung von Hind und sie erklärten ihre Zustimmung, dass die Frauen das Heer begleiten. Die Zahl der Frauen, die das Heer begleiteten, wird mit 15 angegeben. Darunter war die Frau von Abu Sufyan, Hind bin Utbah, so auch die Frau von Ikrama bin Abi Jahl, Hakim bint Haris bin Hasham und die Frau von Haris bin Hasham, Fatima bint Walid, die Frau von Safwan bin Umayya, Barza bint Mas'ud, die Mutter von Abdullah bin Safwan. Ibn Ishaq sagt, dass Amr bin As in Begleitung seiner Frau Reita bint Munabbi ging. Talha bin Abi Talha nahm seine Frau Sulafa bint Saad mit.
Das war die Mutter der Söhne von Talha, Musafe, Judas und Gilab. Sie alle wurden in der Schlacht von Uhud getötet. Khunas bint Malik, die aus dem Stamm Banu Malik war, begleitete ihren Sohn Abi Aziz bin Umair. Das war auch die Mutter von Hazrat Musab bin Umair. Amra bint Alqama, die aus dem Stamm Banu Haris war, schloss sich auch dem Heer an. Als Hind bin Utbah zu Wahshi ging oder er zu ihr kam während der Schlacht, sagte sie zu ihm: O Abu Udasma, das war der Beiname von Wahshi, vollbringe eine solche Tat, durch die unsere Herzen Trost finden. Wahshi war ein abessinischer Sklave. Er besaß ein Speer, der sehr selten sein Ziel verfehlte. Wenn er eine Person erwischte, überlebte diese nicht. Wahshi war der Sklave von Jubair bin Mut'im. Er rief Wahshi zu sich und sagte zu ihm: Zieh du auch los mit dem Heer. Wenn du es schaffst, Hamza zu töten, werde ich dir die Freiheit schenken, da Hamza meinen Onkel Dema bin Adi getötet hatte. Diese Armee schlug ihr Lager inmitten von Sabqa am Rande des Tals von Kana auf dem Berg Ainain auf. Sabqa ist ein Ort in Medina zwischen dem Berg Ainain und Jurf. Jurf ist ein Ort, der 3 Meilen nördlich von Medina gelegen ist. Ainain ist der Name eines Berges von Uhud. Zwischen Uhud und Ainain liegt ein Tal. Kana ist einer der 3 berühmten Täler zwischen Medina und Uhud. Das ist auch der Ort des Geschehens. Über die Einzelheiten zum Krieg steht im Detail geschrieben, dass Hazrat Abbas dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam über die Armee der Quraysh Informationen gegeben hat und Amr bin Salim hat dem heiligen Propheten über die Abreise der Ungläubigen von Mekka informiert. Daraufhin wurde Abu Sufyan jähzornig. Er bekam die Information. So geschah es, dass Amr bin Salim mit einigen seiner Freunde im Orte Situwa von der Armee sich separiert und schnell nach Medina gelangte. Und er gab ihm, also dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die Kunde darüber, dass die Armee der Ungläubigen angreifen wird. Diese Truppe von Amr bin Salim ist auf dem Rückweg von Medina bei dem Orte Abwa in der Nacht, hat die Armee von Abu Sufyan überholt. Also sie waren dort und sie kreuzten den Weg. Es brach der Morgen an und Abu Sufyan ging zurück nach Mekka. Abu Sufyan wurde unterwegs gesagt, dass Amr bin Salim mit einigen seiner Freunde in der Nacht nach Mekka gegangen ist. Abu Sufyan hatte Angst und sagte: Ich schwöre bei Allah, dass dieser sicherlich bei Mohammed sallallahu alaihi wasallam war und ihm darüber informiert hat, dass wir losgezogen sind. Er hat ihm über uns alle Informationen preisgegeben, also dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und sie haben ihn schon aufmerksam werden lassen. Bevor wir ankommen, haben diese sich bereits in der Festung gesichert, nämlich die Muslime. So können uns diese keinen Schaden zufügen. Und noch werden wir in unserem Vorhaben Erfolg haben. Safwan bin Umayya sagte sofort zu uns: Wenn diese nicht aus ihrer Festung für unseren Kampf hervorkommen werden, so gibt es dann keinen Grund, sich zu fürchten. Wir werden die Dattelgärten von Aus und Khazraj abschneiden und sie werden es niemals wieder rückgängig machen werden können. Und sie werden sich von ihrem Reichtum und ihrem Getreide entledigen müssen. Wenn diese aus der Wüste für den Krieg vorkommen werden, so wird es auch dann für uns keinen Grund zur Sorge geben. Unsere Anzahl ist viel mehr als ihre Anzahl. Unsere Waffen können nicht mit ihren Waffen verglichen werden. Sie haben keine Pferde, aber wir haben viele Pferde. Wir haben die Kraft, ihnen Schaden in Form von Verlust von Personen und Reichtum zuzufügen, obwohl diese nicht mit uns kämpfen können. So haben sie diese Gedanken geäußert. Sodann, als die Quraysh nach Medina vorgerückt sind und in Abwa ihr Lager aufgeschlagen hatten, sagte Hind bint Utbah zu Abu Sufyan: Ihr sollt das Grab von der Mutter von Mohammed sallallahu alaihi wasallam aufreißen, denn ihr Grab befindet sich in Abwa. Wenn sie auch nur eine Person von euch festnehmen, so sollt ihr als Lösegeld einen Körperteil der Mutter für einen Gefangenen geben. Also pro Gefangenen jeweils ein Körperteil der Mutter, der Leiche. Es war ein sehr merkwürdiger, ein äußerst satanischer Vorschlag dieser Frau. Abu Sufyan hat diese Sache den Quraysh mitgeteilt. Er sagte, das ist eine Meinung. So haben die Quraysh geantwortet: Öffnet nicht dieses Tor, öffnet nicht die Tür dazu, sonst werden die Banu Abu Bakr auch unsere Gräber ausschaufeln. So haben diese Leute, wo sie auch immer unterwegs ihr Lager aufgeschlagen haben,
so haben sie dort Kamele geschlachtet. Die Frauen sprachen die Gedichte und die Verse und heizten so die Gemüter an. Sie haben Getränke mit Alkohol zum Trinken gegeben. Sie sprachen Totengedichte, Elegien und auch selbst trauerten und schrien sie. Sie stifteten die Leute zum Krieg untereinander an und weckten in ihnen den Eifer der Rache. Diese Karawane der Ungläubigen dieses Heer schritt so weit voran und auch die Muslime selbst waren mit der Vorbereitung beschäftigt. Und darüber steht geschrieben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Kinder von Fasala, Anas und Munis in der Nacht zu Donnerstag in den ersten 10 Tagen des Schawwal für die Auskundschaftung entsandt hatte. Möglicherweise hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, um die Anzahl und die Kraft der Muslime auszufinden, auch die Anweisung gegeben, dass alle Muslime von Medina gezählt werden sollen. Es wurde angefangen zu zählen, so wurde festgestellt, dass es insgesamt 1500 Muslime gibt. In der damaligen Situation wurde diese Anzahl als eine große Anzahl betrachtet. So haben einige Gefährten in eifriger Freude sogar gesagt, nun auch jetzt, wo wir 1500 Männer geworden sind, Kriegstüchtige, sollten wir dann noch jemanden fürchten? Aber ein Gefährte von ihnen sprach, solch schwere Zeiten kamen über uns, dass auch wir uns verstecken mussten, um unser Gebet zu verrichten. An einer Stelle zuvor hat er sallallahu alaihi wasallam auch die Volkszählung der Muslime durchgeführt und es kamen etwas zwischen 600 und 700 Muslimen. Beide Gefährten, die vom Propheten sallallahu alaihi wasallam losgeschickt wurden, um sich zu informieren, trafen am Ort Aqiq auf die Quraysh ein und kehrten dann zum Propheten sallallahu alaihi wasallam zurück. Sie erzählten ihm, dass es gibt auf der arabischen Halbinsel viele Täler, die Aqiq heißen. Das wichtigste Tal ist das Aqiq-Tal von Medina, welches sich vom Südwesten Medinas bis nordöstlich erstreckt. Hierin kommen alle Täler Medinas zusammen. Beide kamen also zurück und erzählten, dass die Armee der Kuffar, der Ungläubigen, ihre Pferde und Kamele auf einem Feld im Ort Urez hielt. Urez ist auch eine Schlucht, 3 Meilen entfernt von Medina. Es gäbe kein Grün mehr, die Tiere hätten alles gefressen. Die Gegner begaben sich am Mittwoch zum Qanat-Tal. Donnerstag und Freitag fraßen ihre Tiere dort und ließen kein fressbares Grün zurück. Dann schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch Chubab bin Munzir zu ihnen. Er sah sie sich an und kehrte zurück. Er schätzte ihre Anzahl und ihre Güter, ihre Ausstattungen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte daraufhin, dass er von ihrem Zustand, ihrer Lage niemandem berichten solle. Allah genügt uns und ein herrlicher Beschützer ist er. O Allah, so sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Allah, mit dir drehe ich mich und mit dir greife ich an. Die Oberhäupter von Aus und Khazraj, Hazrat Saad bin Muaz, Hazrat Usaid bin Uzair und Hazrat Saad bin Ubada, hatten aufgrund des Verdachts, dass die Gegner in der Nacht womöglich angreifen werden, am Freitagabend bewaffnet in der Moschee vor der Tür des Propheten sallallahu alaihi wasallam die Nacht verbracht und bis zum Morgengrauen für Medina Wache gehalten. Die gegnerische Armee hat, bevor die Muslime von Mekka losgezogen waren, im Tal Kana von der salzigen und treibsandartigen Erde Halt gemacht. Im Osten und im Westen von Medina und in Jalur gab es Gärten der Dattelgärten. Es war nicht einfach, durch ein Haus oder ein Dorf zu attackieren, weil in den Gärten nur jeweils ein Mann der Feinde problemlos fortschreiten konnte. In diesem Fall konnten die Angreifer sehr einfach getötet werden. Es konnte nur aus dem Norden attackiert werden. Daher übernachteten die Quraysh im Norden und im Westen. Dann war die gesamte Bevölkerung nicht an einem Ort. Zwischen den Bergen waren Häuser oder Dörfer in einem großen Umfang besiedelt. Einige Stämme besiedelten die eigenen Grundstücke und einige bauten Häuser mit 2 Stockwerken. Bei jeder Gefahr brachten sie ihre Kinder und Frauen auf den obersten Stockwerk und kämpften dann frei gegen die Angreifer. Ein weiterer Biograf schreibt, das Heer der Muslime übernachtete zwischen dem Heer der Feinde und Medina und es blieb niemand außer die Heuchler, Juden, Muslime, die nicht kämpfen können, Frauen und Kinder übrig. Diese Frauen hatten gemäß der alten arabischen Tradition Trommeln und Musik dabei.
damit sie die Emotionen ihrer Männer entfachen konnten. Diese Karawane der Quraysh kam nach einer 10- oder 11-tägigen Reise in Medina an. Nach einer Runde machten sie nördlich von Medina am Berg Uhud Halt. Gleich in der Nähe befand sich die Weide der Oasen, wo die Tiere von wo die Tiere von Medina weideten und Landwirtschaft betrieben wurde. Zuallererst nahmen die Quraysh diese Weide ein. Sich durchsetzend plünderten sie alles aus. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von seinen Informanten über das Anrücken der Armee erfuhr, entsandte er seinen Gefährten Ubayb bin Munzir, um Auskunft über die Anzahl einzuholen. Des Weiteren fügte er sallallahu alaihi wasallam hinzu, falls die Anzahl der Gegner hoch erscheinen sollte und eine Gefahr für die Muslime angenommen werden kann, wie es im Voraus erwähnt wurde, soll es nicht erwähnt werden, sondern er sollte im Geheimen darüber benachrichtigt werden, damit es zu keinem Unmut unter den Muslimen kommt. Jedenfalls kam Ubayb heimlich dorthin und kehrte außerordentlich clever in kürzester Zeit wieder zurück und schilderte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam das ganze Geschehen, das Szenario. Die Nachricht der Auskunft des Heeres hatte sich in Medina verbreitet und die Information über den Angriff auf die Ursen und auf die Gärten hatte sich auch verbreitet. Obwohl man nicht die Details über die Zustände wusste, aber trotzdem war dies eine Nachricht, die Angst auslöste, die in Medina verbreitet wurde. Viele Gefährten wachten um das Haus des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als für die Vorbereitung der Schlacht von Uhud eine Beratschlagung begann, da sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich habe nachts einen Traum gesehen, dass eine Kuh geschlachtet wird. Und ich habe mein Schwert Zulfikar gesehen. Als für die Vorbereitung der Schlacht von Uhud eine Beratschlagung begann, da sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich habe nachts einen Traum gesehen, wie eine Kuh geschlachtet wird, und ich habe mein Schwert namens Zulfikar gesehen, das einen Riss hatte. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der Griff meines Schwerts kaputt gegangen war. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass ich gesehen habe, dass die Klinge beschädigt war. Beide Umstände zeigen, dass es zu einem Leid kommen wird. Beide Traumbilder deuteten darauf hin, dass es zu Leid kommen wird. Dann sah ich, dass ich meine Hand in eine stabile Rüstung lege. In einer Überlieferung heißt es, dass ich eine starke Rüstung trage und ein Widder reite. Die Gefährten fragten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wie er dies deutete. Er antwortete: Was die Kuh betrifft, weist sie darauf hin, dass einige meiner Gefährten zu Märtyrern werden in der Schlacht. In einer Überlieferung heißt es, dass die Kuh, die geschlachtet wird, darauf hinweist, dass einige unter uns zu Märtyrern werden. Und was die Verbiegung meines Schwertes angeht, beziehungsweise der Riss im Schwert, ist damit gemeint, dass jemand aus meiner Verwandtschaft oder Familie getötet wird. In einer Überlieferung heißt es, dass die Zähne auf meinem Schutzschild bedeuten, dass keiner von euch einen Verlust erleiden wird, also nicht von außerhalb der Familie sein wird. Hier wird das Wort Fulul verwendet, was bedeutet, dass das Schutzschild des Schwertes dass der Griff des Schwertes an einer Stelle beschädigt sein wird oder die Spitze des Schwertes beschädigt sein wird oder beschädigt wird. Und es deutet darauf hin, dass zwei Unfälle. Hier wird das Wort Fulul verwendet, was bedeutet, dass der Griff des Schwertes von irgendwo beschädigt wird oder die Spitze des Schwertes beschädigt wird und es deutet darauf hin, dass zwei Unfälle, zwei traurige Ereignisse vorkommen werden. Und die Rüstung deutet auf Medina hin und der Widder deutet darauf hin, dass ich die Unterstützer des Feindes töten werde. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bat diesbezüglich um Rat. Ibn Utba, Ibn Ishal und Ibn Sa'd berichteten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Traum freitags Nacht hatte. Als der Morgen aufbrach, kam er sallallahu alaihi wasallam zu den Gefährten und lobpreiste Allah. Dann schilderte er sallallahu alaihi wasallam seinen Traum und sagte, wenn alle einverstanden seien, solle er nach Medina und die Frauen und die Kinder in Sicherheit bringen.
Wenn sie draußen bleiben, bleiben sie an einem schlechten Ort und wenn sie in unsere Stadt kommen, dann müssen wir sie in den Straßen bekämpfen und wir kennen ihre Wege besser als sie und auch über die Festungen werden sie mit Steinen beworfen. Sie haben Medina durch Konstruktion überall gesichert. Medina war wie eine Burg. Den Rat, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam äußerte, war auch die Meinung der Iqabul Muhajirin, der Kibarul Muhajirin und Ansar und auch Abdullah bin Ubay schlug dies vor. Eine Gemeinde unter den Muslimen, unter der sich viele jugendliche Gefährten befanden und die in Badr nicht teilnehmen konnten, sich aber den Märtyrertod danach sehnten und den Feind bezwingen wollten, sagten: O Prophet Allahs, bringen Sie uns raus aus Medina zum Feind hin. Abdullah bin Ubay sagte: O Prophet Allahs, bleiben wir in Medina, begeben Sie sich nicht aus Medina hinaus, weil Allah, wann immer wir außerhalb Medinas unsere Feinde bekämpften, verloren wir, und wann immer wir sie in Medina bekämpften, waren wir siegreich. Hamza bin Abdul Muttalib, Saad bin Ubada und Numan bin Malik sagten ebenfalls: O Prophet Allah, sallallahu alaihi wasallam, wir befürchten, dass wenn wir Medina nicht verlassen, der Feind annehmen wird, wir wären im Kampf gegen sie feige geworden und uns deshalb nicht hinausbegeben. So wird ihre Kühnheit gegen uns zunehmen. Während der Schlacht von Badr waren wir in einer Anzahl von 300 und Allah, der Allmächtige, gewährte uns den Sieg. Heute sind wir in einer noch größeren Anzahl. Iyas bin Aus bin Atik sagte: Banu Abdul Asal hoffen, dass wir gleich der geschlachteten Kuh sind. Also der Stamm hofft darauf, dass wir die Erfüllung der geschlachteten Kuh sein werden. Er hatte im Traum gesehen, dass eine Kuh geschlachtet wurde und die Feinde würden wünschen, sie seien diese und die Muslime wünschten sich, dass sie diese Kuh seien, den Märtyrertod erlangen. Außer ihnen sagten zwei weitere: Es ist eine von zwei Tugenden, Erfolg oder der Märtyrertod. Bei Allah, die Araber sollten nicht danach gieren, unsere Häuser zu betreten. Hazrat Hamza radhiyallahu anhu sagte: Bei dem, der das Buch auf sie hinabsandte, o Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, ich werde heute nicht essen, solange ich nicht Medina verlasse und die Feinde mit dem Schwert bekämpfe. So fastete er am Freitag und Samstag und als er starb, war er im Zustand des Fastens. Numan bin Malik sagte: O Prophet Allahs, entziehen Sie uns nicht das Paradies, bei dem, in dessen Macht mein Leben steht. Ich werde sicherlich in das Paradies eintreten wollen. Darauf erwiderte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Warum? Er sagte: Ich liebe Allah, den Allmächtigen. Numan bin Malik sagte: O Prophet Allahs, entziehen Sie uns nicht das Paradies, bei dem, in dessen Macht mein Leben steht. Ich werde sicherlich in das Paradies eingehen. Darauf erwiderte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Warum und wie? Er sagte, Numan bin Malik sagte: Ich liebe Allah und seinen Propheten sallallahu alaihi wasallam. In einer Überlieferung heißt es, dass er sagte: Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah und wahrlich Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Prophet Allahs und ich werde am Tage des Krieges nicht flüchten. Daraufhin erwiderte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Du sprichst die Wahrheit. Du sprachst die Wahrheit. So starb er in diesem Krieg als Märtyrer. Malik bin Sanan Khudri und Iyas bin Atik. Hazrat Mirza Bashir Ahmed erläuterte dies und auch in Sirat Khatamun Nabiyyin. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam versammelte die Muslime und bat sie bezüglich des Angriffes der Quraysh nach Rat, ob sie in Medina bleiben oder hinausgehen und sie bekämpfen sollten. Vor dem Beratschlagen erwähnte er sallallahu alaihi wasallam den Angriff der Quraysh und ihre blutigen Absichten und berichtete von seinem Traum, den ich eben bereits erwähnte. Als die Gefährten nach dessen Bedeutung fragten, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich denke, dass die Schlachtung der Kuh bedeutet, dass einige meiner Gefährten den Märtyrertod erlangen werden und das Brechen meiner Schwertspitze deutet auf den Märtyrertod einer meiner Geliebten hin oder vielleicht auf eine Verletzung meiner selbst. Darunter die Hand in das Kettenhemd zu stecken, verstehe ich, dass es für diesen Angriff besser ist, wenn wir in Medina verbleiben. Der Traum davon, auf einem wilden Bock zu reiten, deutete er sallallahu alaihi wasallam so, dass damit der Anführer der Quraysh, also Alam Bardar, also der Fahnenträger gemeint ist, der inshallah durch die Muslime getötet werden wird. Danach fragte er sallallahu alaihi wasallam die Gefährten nach Rat, wie in der aktuellen Lage gehandelt werden sollte, und wie es bereits erwähnt wurde, rieten die Gefährten vom Traum des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beeinflusst oder die Situation bewertend, dass der Angriff in Medina bleibend stattfinden soll. Der Krieg. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bevorzugte auch diese Meinung, doch viele Gefährten, vor allem die Jungen, die an der Schlacht von Badr nicht teilgenommen hatten,
waren ungeduldig und sehnten sich danach, um ihren Märtyrertod zu erlangen. Sie äußerten mit großem Nachdruck, dass die Schlacht außerhalb der Stadt auf einem offenen Feld stattfinden sollte. Sie bestanden so sehr auf ihrer Meinung, dass der heilige Prophet ﷺ ihre Leidenschaft sehend ihnen zustimmte und den Entschluss fasste, dass sie auf einem offenen Feld den Ungläubigen außerhalb Medinas entgegentreten werden. Nach dem Freitagsgebet gab er unter den normalen Muslimen die Anweisung, dass sie für den Weg Allahs an dieser Schlacht teilnehmen und seine Belohnung erlangen sollen. Die weiteren Einzelheiten hiervon werden künftig vorgetragen. Beten Sie weiterhin für die Palästinenser. Nach der Feuerpause werden sie wieder wahllos bombardiert werden und es wird wieder zum Martyrium unschuldiger Zivilisten kommen. Weiß Gott, wie viel Grausamkeit sie wieder erleben werden. Was ihre Zukunft angeht, sind die Absichten der Großmächte sehr gefährlich. Deshalb sind viele Gebete für sie vonnöten. फलस्तीनियों के लिए दुआएं करते रहें। जंग बंदी ख़त्म होने के बाद फिर इन पर बिला तफरीक बमबारी होगी और फिर मासूम शहीद होंगे। कितना जुल्म होगा अल्लाह बेहतर जानता है। इनके मुस्तकबिल के बारे में बड़ी ताकतों के इरादे जो हैं बड़े ख़तरनाक हैं, इसलिए बहुत दुआओं की ज़रूरत है इनके लिए। अल्लाह ताला रहम फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر